Therefore, leaving the principle of the world, the principle of the doctrine of Christ, let us go unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God, of the doctrine of baptisms, and of laying of hands, and of resurrection of the dead, and of eternal judgment. And this we will do if God permit. Okay. Verse 3. And this we will do if God permit. Amen. Amen. Just say to your neighbor, live the principles. Sag zu deinem Nachbar, lass die Prinzipien. Say again, live the principles. Sag nochmal, lass die Prinzipien. Amen. Amen. Live the principles. Lass die Prinzipien. This is what we read right now. Das, was wir gerade eben gelesen haben. The authors is saying Der Autoren sagt, that we should leave the principles of the doctrine of Christ. dass wir hinterher lassen, dass wir lassen die Prinzipien, die Prinzipien heißt Anfänger Lehre über das Doktrin Christus. And we should go unto perfection. Sondern dass wir weiter hineingehen into Perfektion. And I find something funny. Und ich fand etwas sehr, sehr lustig. All those principles of the doctrine, Alle diese Anfängerlehre, the baptisms, Baptismus, faith, Glauben, laying of hands, and so on. Hände legen und so weiter. Those are the preachings that the pastors are preaching today in the church. Das ist das Majoritäten, was die Pastoren lehren heute in Gemeinde. But he's saying we should leave Aber Paulus that. sagt, wir sollten eigentlich schon vorwärts gehen als das. So we should go unto perfection. Und wir sollten hinein in Vollbracht oder in Perfektion reinkommen. But I'm asking myself right now, Aber ich frage mich da eigentlich so so, if the Christians wenn die Gemeinde are not understanding the principles of the doctrine of Christ, haben noch nicht mal diese Prinzipien verstanden. how will it be with the gospel according to the mystery? Wenn die Prinzipien noch nicht mal fertig gebracht haben und noch nicht mal verstanden haben, wie können die denn überhaupt das Perfektion, dieses Mysterium über Christus verstehen? Amen. Amen. This is something interesting. Das ist etwas sehr interessant. Because those are the things, Weil diese Dinge, Doktrinen, those principles, das sind die Anfänger. but they're Lehre. like mature things for Christians today in this Aber diese age. Anfängerlehre scheint so zu sein als die reife Lehre heute in der Gemeinde. But he is saying here, Aber sagt hier, there is something more. dass es gibt etwas mehr als diese There is Anfangslehre. something better than the Es gibt principles. sogar etwas Besseres als diese Prinzipien. There is something bigger than the Es gibt principles. sogar etwas Größer als die Prinzipien. This is the perfection. Und das, was größer ist, ist das Vollkommenheit. Danke. Amen. Amen. So what is this perfection? Was ist diese Vollkommenheit? What is the perfection? Was ist das Vollkommenheit? Listen, Paul is saying something. Hör mal, Paulus sagt etwas. He's saying we are ministering the wisdom of God Sagte, wir lehren die Weisheit Gottes in a mystery in mysteriösen unto those zu denen, who are perfect. die vollkommen sind. That means the wisdom of God. Das bedeutet die Weisheit We should Gottes. call the Sophia of God. Wir nennen das die Sophia Gottes. Is spoken in a mystery. Ist gesprochen in Geheimnis. Unto those who are perfect. Zu denen, die vollkommen sind. If we speak about the perfect ones, Wenn wir reden über das Vollkommenheit, we speak about those who are initiated. wir reden über denen, die da rein offenbart sind, denen, die das Offenbarung davon haben oder initiiert in dieser Offenbarung. Those who are mature. In anderen Worten, denen, die reif sind, And those who are initiated to comprehend who they are. denen, die
reif gekommen sind zu verstehen, wer die sind. So those are the perfect one. Denen, das sind die Vollkommenen. And Jesus is saying something. Und Jesus sagt He's etwas. saying, unto those who are outside. Zu denen, die draußen sind. He's not speaking about people who are not in the building. Er redet natürlich nicht über Leute, die außerhalb irgendeiner Gebäude sind. So what does it mean? Also was bedeutet das? Unto those who are outside. Zu denen, die draußen sind, The mystery of God. die Mysterium Gottes, The mystery of the kingdom die Mysterium, die Geheimnis des Königsreichs, is spoken in parables. ist zu dem gesprochen im Geheimnis. But those who are living inside, Aber denen, die innerlich lebt, they hear the mystery of God die hören die Geheimnis Gottes openly. in Offenbarung. Das ist zu denen geöffnet. So there is one thing. Also, da gibt es etwas. Everyone is hearing the mystery of God. Sorry? Everyone is hearing the mystery of God. Jeder hört die Geheimnis Gottes. Everyone has access to the mystery of God. Jeder hat Zugang zu dieser But Geheimnis. they are the ones who are listening in parables Aber es gibt denen, die es in Geheimnis empfangen, and ones who are listening openly. aber andere, die es sieht, wie es sich offenbart. So the ones who are listening the mystery in parables, Denen, die diese Offenbarung, also die Geheimnis in versteckt anhört, those are the people who are living outside. das sind denen, die draußen leben. But those who are listening or hearing the mystery of God openly, Aber denen, die die Geheimnis Gottes in Offenbarung ganz vor den Augen lesen, those are the ones who are living inside. das sind denen, die innerlich lebt. So there is a difference. Also da gibt es einen They are Unterschied. the ones who are initiated Es gibt andere, die initiiert sind. and the ones who are following the Und doctrine. andere, die nur in den elementarischen Doktrinen steht. Right on. Amen. There are those who are living outside. Es gibt denen, die draußen leben. You know, to live outside, what does it mean? Was bedeutet draußen zu leben? Paul said something. Paulus sagte etwas. He said we were separated with God Er sagte, wir waren auseinander mit Gott in our in minds. unser Gedanke. Which means, Das bedeutet, normally, we normalerweise, were never separated. wir waren nie auseinander But mit Gott. you thought Aber du glaubst es in deinem Bewusstsein, in deiner Gedanken, that you were separated. hast du geglaubt, dass du auseinander warst mit And Gott. how does it come? Und wie kam das? As you are perceiving a God who is outside of you. Wenn du an Gott anbetest, denn du denkst, er ist außerhalb dir. Nicht in dir, sondern außerhalb dir. But the truth is, Aber die Wahrheit ist, Paul is saying, Paulus sagt, we are ministering a mystery. wir lehren eine Offenbarung. A mystery which was hidden for Ein ages. Mysterium, die versteckt war vor Jahrhunderten. Which is Christ Die Christus in you. in dir. He's not speaking Christ outside of you, Er redet nicht, dass er Christus außerhalb dir but ist, Christ in you. aber Christus in dir. Hallelujah. Yes. Amen. He is the hope of the Er glory. ist der Hoffnung der Herrlichkeit. But as we speak about the glory, Aber während wir reden über die Herrlichkeit, what is this glory? was ist diese Herrlichkeit? Because people are thinking glory of Weil God, die Leute denken, Herrlichkeit kommt so ein Licht oder so. like a flowing of So water. eine gloriöse Wasser oder Licht oder so. No, Nein, the Bible says in die Bibel Proverbs, sagt, the glory of God der Herrlichkeit Gottes is to conceal, ist Sache zu verstecken. but the glory of Aber the kings der Herrlichkeit von einem König is to discover ist rauszufinden, that what das, was was concealed. versteckt war. But Apocalypse is saying to us Aber in das Buch von Offenbarung es steht geschrieben, that He established us dass er hat uns stabilisiert as kings als Könige and priests, und Priester. which means Das you bedeutet, have the right, sie haben das you Recht, have das the Recht, access du hast Zugang to hear zu hören, that which was concealed. das, was versteckt war. Everyone. Jeder. Yes. Amen. Because you are the king. Weil du bist ein König. You are not a servant. Du bist kein Diener. You are the king. Du bist ein König. He has established. Oh my God. He has established you. Er hat sich My God. festgesetzt. What does it mean to establish Was someone? bedeutet du stabilisiert? It is not meaning Das bedeutet that nicht, you were never a king.
dass du nie ein King war und man hat dich jetzt zum King gemacht. It doesn't König mean gemacht. that. Nein. It means Das bedeutet, you were a king, du warst immer but ein you was König, not aware. aber du warst nicht bewusst davon. You were not aware. Du warst nicht bewusst davon. No, Jetzt, he's giving you an enlightenment. gibt dir eine Erleuchtung. This means to be Das established. bedeutet, du bist stabilisiert. Amen. Amen. Halleluja. So it means Das bedeutet, you were always the king. du warst immer ein König. You had always access. Du hattest immer Zugang zu dem Vater. You had access to receive the bread and wine. Du hattest Zugang, das lebendiges Brot und Wein zu nehmen. But you were not aware. Aber du warst das nicht bewusst. You were not Du aware. warst das nicht bewusst. And now I want to speak about the consciousness. Jetzt lass ich euch mal reden über das Bewusst Christus. Amen. Amen. So who is Christ? Also, wer ist Christus? If we speak about Christ, Wenn wir reden über Christus, listen, you don't receive Christ. hör mal zu, du empfang nicht Christus. Can I shock you a little bit? Kann ich euch ein bisschen schockiert? I'm ready for being shocked. You don't receive the Christ. Du empfang nicht Christus, Because Christ was always in you. weil Christus war immer in dir. This is the mystery which was hidden. Das ist ja, was die Bibel sagt, der Geheimnis, der versteckt war. And he said for Er ages, sagte, dieses Geheimnis war seit Jahrhunderten versteckt. Christ in you. Das ist Christus in That dir. means Christ in you was for Das heißt, ages. Christus war seit Jahrhunderten in dir. So you don't receive the Also Christ. du empfangst das nicht. Come on. Yes. Amen. Amen. It was hidden for Die Bibel ages. sagt, das Geheimnis, das Christus in dir, er war seit Jahrhunderten da. Es war aber versteckt. Seit Jahrhunderten war dieses Geheimnis versteckt. So you will ask me, So, wenn du mich fragst, but why John is saying, aber warum Johannes sagt, for those who are receiving the zu Christ, denen, die ihn empfangen haben. now they're the Und die sons sind of jetzt God, Söhne the Gottes. offspring of God, Oder die Offspring, the offspring of God. die sind die Geborene Gottes. What does it mean? Was bedeutet das aber? To receive is not like you think. Zu empfangen, denen, die empfangen haben. Empfangen bedeutet nicht, ist nicht wie du denkst. The Bible says, Die Bibel my sagt, people perish because of Meine lack Volke sind zerstört wegen mangelnder of knowledge. Kenntnis. We are not speaking about information, Wir reden hier nicht über Information, but knowledge which is coming aber from revelation. Kenntnisse, die kommt durch Offenbarung. So listen, Hör mal, this receiving diese Empfangen means bedeutet to comprehend. zu verstehen. Greek word Das griechische Wort for receiving. zu empfangen, That's why I love Paul. deswegen liebe ich He Paulus. said to Timothy, study to show yourself Er sagte approved. zu Timotheus, lehre damit, dass du show yourself approved. I don't know. I don't know. Let's go. Amen. Also lehre damit, dass du befestigt sind in das, was du weißt. Study to show yourself Lehre damit, dass du dich befestigen. approved. Ja? So the Christians, Also die Christians, Christen, we are reading the Bible, wir lesen die Bibel, but we don't really study. aber wir studieren das nicht. And the second thing is, Und das zweite Ding ist, the real Bible die wahre Bibel is not the book that you read. ist nicht das Buch, den du jeden Tag trägst. It is who you are. Das ist das, was du bist. That's why Paul said, Deswegen Paulus sagte, you are the living du epistle. bist das lebendige Epistel. Wow. Amen. So you need to go in yourself Also du musst in dir reingehen and discover what it und is. rausfinden, was du bist. So to go back, Also zurückkommen. the Greek word for receiving Das griechische Wort für empfangen is lambano. ist Lambano. Lambano means to comprehend, Lambano bedeutet zu verstehen. to understand. Zu verstehen. So John was saying, in other words, So, Johannes sagte noch ein anderes Wort. he In said, anderer Wort. for those who are understanding, Denn in anderen Worten, Johannes wollte sagen, zu denen, die verstanden haben. to those who comprehend Zu denen, die verstanden haben, that Christ is within them, dass Christus immer in denen war. they are really aware Die sind bewusst, that they are the sons of God. dass die Söhne Gottes sind. Amen. Amen. They are really Also aware die sind wirklich bewusst, that they are the sons dass of die God. Söhne Gottes sind. Listen, the people perish because of lack of revelation. Meine Volksdienste zerstören wegen mangelnder Offenbarung. They are not aware. Die sind nicht bewusst.
they're not perishing because Jesus is not there. Die gehen nicht zerstören, weil Jesus nicht da They are not ist. perishing because the Holy Spirit is not there. Die gehen nicht zerstören nach dem Motto, so der Heilige Geist ist nicht da. They are Oder? perishing because of Nein, lack of die gehen knowledge. zerstören wegen mangelnder Kenntnis. Because of lack of revelation. Wegen mangelnder Offenbarung. Amen. Amen. So Christ So Christus was always in you, war immer in dir. and it was hidden, Aber er war versteckt. Er war versteckt wie ein Geheimnis. and you were not aware. Und du warst nicht bewusst davon. So Paul is saying, Also Paulus sagt, now we are speaking the wisdom of jetzt God reden wir die Weisheit Gottes. in a mystery In eine mysteriöse Art und Weise. to those Zu denen, who are perfect, die reif sind. to those Zu denen, who are initiated, die da rein initiiert wurden. Das heißt, die reingegangen sind. to those who understand Zu denen, die verstanden haben, who they are as the wer die sind. I want to tell you something. Ich möchte euch was sagen. Why did Jesus come? Warum ist Jesus gekommen? I don't really like to call him Jesus, you know, Ich mag das nicht, dass ich immer Jesus sage. but for the sake of the simple. Aber for the sake of, For the sake of the simple. aber für den Sake, Um es einfach zu machen. Um es um einfach- das einfach zu machen. Why did Jesus come? Warum Jesus kam? Jesus came Jesus kam, to reveal um zu offenbaren, your true self. deine wahre Selbst, deine wahre Identität. He came Er kam, to reveal zu offenbaren, your true nature. deine wahre Natur. You thought that you were in Adam. Weil du dachtest, du warst in Adam. What does Adam mean? Was bedeutet Adam? Adam is not a person. Adam ist nicht nur eine Person. Adam doesn't mean just a person. Adam bedeutet nicht nur eine Person, Adam. Adam is a consciousness. Adam ist